Hübsch. Ihr Juden seid so hübsch, wenn ihr Angst habt. Schau sie dir an. Schuldig. Schau sie dir an. Wenn du mit ihnen hier ein Theater gründest, dann kann ich euch Arbeitsbescheinigungen beschaffen. Und Brot und Fett und Kartoffeln und Seife. Und während ihr Reihe für Reihe zu den Zügen rausmarschiert, werde ich für dich Schumanns Kinderszenen spielen. So, Weißkopf. Sieh mal zu, dass die Kostüme bekommen. So können wir hier nicht auftreten, oder? Wir leben ewig! Wir sind da! Du schuldest mir immer noch 20 Gramm Bohnen. Singt. Das Lied geschrieben ist mit Blut und nicht mit Blei. Das ist kein Lidl von dem Vogel und der Frei. Das hat der Volk zwischen Falken dick gewinnt. Das Lied geschrieben mit einer Garnis in die Hände. Das hat der Volk zwischen Falken dick gewinnt. Das Lied geschrieben mit einer Garnis in die Hände. Das hat der Volk. Das hat der Volk. Das hat der Volk.